Hallo, ich zeige dir, wie du in 5 Minuten aus 3 Geldscheinen eine schöne Blume falten kannst. Diese Blume eignet sich als persönliches Geldgeschenk zu Hochzeiten, Geburtstagen und anderen Anlässen. Lege zuerst deinen Geldschein genauso vor dich hin und falte dann die kurze Kante auf die kurze Kante. Du kannst diese Blume auch mit anderen Euroscheinen falten, weil sie alle ungefähr das gleiche Seitenverhältnis haben. Streife die Faltkanten immer gut fest, dann wird das Ergebnis schöner. Öffne diese Faltung nun wieder und falte dann die linke Kante zur neu entstandenen Mittellinie hin. Und wie immer die Faltkante gut feststreifen. Am besten geht das mit den Fingernägeln. Die gleiche Faltung wiederholen wir jetzt auf dieser Seite des Geldscheins. Wir erstellen uns damit 2 weitere Hilfslinien. Die benötigen wir, damit die Blume am Ende schön gleichmäßig aussieht. Die letzten beiden Faltungen öffnen wir wieder. Hier ist die linke Hilfslinie. Zu ihr falten wir die linke Kante des Geldscheins. Ich empfehle dir, das Video auf Vollbild zu schalten, damit du alles gut sehen kannst. Und du ahnst es schon, das gleiche wiederholen wir auf der rechten Seite. Als nächstes falten wir die lange Kante auf die lange Kante. Falls du eine echte Tastatur vor dir hast, kannst du übrigens die Leertaste benutzen, um das Video anzuhalten und dann wieder zu starten. Achte auf genaue Faltungen und zieh die Faltkanten alle nochmal gut nach, damit deine Blume am Ende richtig schön wird. Die letzte Faltung war wieder für eine Hilfslinie. Falte sie auf und drehe dir den Geldschein so hin, dass du diese Ecke gut zur Mittellinie falten kannst. Und diese Ecke faltest du ebenfalls zur Mittellinie. Bist du damit fertig, drehst du dir den Geldschein und wiederholst die gleichen Faltungen auf der anderen Seite. Falls es dir zu schnell oder zu langsam geht, kannst du die Wiedergabegeschwindigkeit anpassen. Die Einstellung versteckt sich beim Zahnrad, wo man auch die Untertitel an- und ausschalten kann. Jetzt falten wir diese Kante zur Mittellinie und dann fehlen nur noch 2 einfache Faltungen. Und genau die gleiche Faltung machen wir auf der anderen Seite. Schreib mir gerne in die Kommentare, wenn du es bis hierher geschafft hast. Mich würde auch interessieren, zu welchem Anlass du dieses Geldgeschenk faltest. Nun falten wir diese Seite auf diese Seite und dann haben wir den ersten Geldschein fertig gefaltet. Wenn dein Geldschein so aussieht wie meiner, dann falte 2 weitere Geldscheine auf die gleiche Weise. Lege dir dann einen Faden bereit, denn ich zeige dir jetzt, wie man die Blume zusammensetzt. Lege alle 3 so vor dich hin. Die Öffnung zeigt von dir weg und beim mittleren Geldschein soll die weiße Spitze nach rechts zeigen. Bündel sie dann so in deiner Hand. Die Öffnung soll nach oben zeigen. Dann nimmst du dir einen Faden, legst das Bündel darauf und bindest es zusammen. Im letzten Schritt zeige ich dir noch, wie man die Blütenblätter schön öffnet und dann ist deine Blume fertig gefaltet. Ich mache hier einen ganz normalen Knoten. Wichtig ist, dass er schön straff sitzt. Einfacher würde das gehen, wenn jemand seinen Zeigefinger draufhalten würde. Vielleicht hast du ja Glück und dir kann gerade jemand helfen. Den überschüssigen Faden schneiden wir gleich ab. Zuerst platzieren wir ihn noch in der Mitte der Geldscheine. Stelle sie dann auf und falte den linken Geldschein nach links zusammen und den rechten Geldschein nach rechts zusammen. Der mittlere darf bleiben, wie er ist. Wie du siehst, sind sie etwas störrisch, aber das beheben wir gleich. Zuerst kürzen wir mal schnell den Faden. Dann nimmst du dir ein Blütenblatt und drückst es mit dem Daumen so auseinander. Beim Ausbreiten kann es helfen, wenn du die äußere Spitze leicht nach innen faltest. Dadurch bleibt es normalerweise ausgebreitet. Das siehst du jetzt auch noch bei den anderen 5 Blütenblättern. Und dann hast du eine wunderschöne Blume aus 3 Geldscheinen gefaltet. Wenn dir mein Video gefällt, dann klicke bitte auf den Daumen hoch. Oder du lässt mir ein kleines Trinkgeld über die Super Thanks-Funktion von YouTube da. Das würde mich natürlich besonders freuen.
Schon mal vielen Dank für deine Unterstützung. Und wenn du keine neuen Videos verpassen willst, darfst du natürlich gerne gratis meinen Kanal abonnieren. Bis zum nächsten Mal bei Falten mit Yvonne.